herr oluf von johann gottfried herder gelesen für librivox.org herr oluf reitet spät und weit zu bieten auf seine hochzeitsleut da tanzen die elfen auf grünem strand erlkönigs tochter reicht ihm die hand willkommen herr oluf komm tanzen mit mir zwei güldene sporen schenke ich dir ich darf nicht tanzen nicht tanzen ich mag denn morgen ist mein hochzeitstag tritt näher herr oluf komm tanzen mit mir ein hemd von seiden schenke ich dir ein hemd von seiden so weiß und fein meine mutter bleicht's mit mondenschein ich darf nicht tanzen nicht tanzen ich mag denn morgen ist mein hochzeitstag tritt näher herr oluf komm tanzen mit mir einen haufen goldes schenke ich dir einen haufen goldes nähm ich wohl doch tanzen ich nicht darf noch soll und willst du herr oluf nicht tanzen mit mir soll seuch und krankheit folgen dir sie tät ihm geben einen schlag aufs herz sein lebtag fühlt er nicht solchen schmerz drauf tät sie ihn heben auf sein pferd reit heim zu deinem fräulein wert und als er kam vor hauses tür seine mutter zitternd stand dafür sag an mein sohn und sag mir gleich wovon bist du so blass und bleich und sollte ich nicht sein blass und bleich ich kam in erlenkönigsreich sag an mein sohn so lieb und traut was soll ich sagen deiner braut sag ihr ich ritt in den wald zur stund zu proben allda mein ross und hund frühmorgens als der tag kaum war da kam die braut mit der hochzeitsschar sie schenkten med sie schenkten wein wo ist herr oluf der bräutiger mein herr oluf ritt in den wald zur stund zu proben allda sein ross und hund die braut hob auf den scharlach rot da lag herr oluf und war tot ende von herr oluf gelesen von hokus pokus diese aufnahme ist in der public domain nein somit sie nicht Evangelisch ��